Herzlich willkommen zu einem neuen Video der Gehäusestube. In unserem heutigen Video geht es um ein Thema, das mich sehr interessiert, nämlich die Tastatur ReIdear, denke spricht man das aus, ReIdear KM06. Dringende Kaufempfehlung sage ich gleich im Voraus. Soll man ja eigentlich nicht bei Tests, aber mein Gott, ich finde fast keine Nachteile. Das Für und Wider erkläre ich euch dann gleich, aber ihr solltet euch die Tastatur auf jeden Fall mal zu Herzen nehmen. Ich finde, die muss man haben. So, hier ist die Tastatur auch schon. Ich habe einiges darüber zu erzählen. Gehen wir mal erstmal über die Nachteile, damit die erstmal im Vorfeld aus dem Weg sind. Wir haben eine geringe Beleuchtung, also jetzt hier besonders mit den Scheinwerfer sieht man sie fast gar nicht. Dabei ist sie eigentlich auf volle Helligkeit. Ja, das ist voll, also heller kriegt man die nicht. Wir haben als nächstes noch lautes Klappern am Ende jedes Tastaturanschlags. Da mache ich ja nicht mal besonders stark. Also man muss schon damit rechnen. Die Sache ist so, das lässt sich ausheben, also aufheben durch kleine Ohrringe. Das sind so Plastik, also Gummiringe, die man unter die Tastatur klemmt und dann ist sie eigentlich ziemlich leise. Ich habe es nicht benutzt, weil ich komme eigentlich ganz gut auch ohne klar. Das geht schon so. Nächstes haben wir schlichtes Design. Wir haben eine schwarze Tastatur, ohne Extras, ohne Gaming-Logos oder so. Kann gefallen, mir gefällt es sehr, Hauptsache ist schlicht. Aber wer eben schöne Gamer-Tastatur mit allem, was gamermäßig ist, haben will, der müsste sich dann woanders umgucken, die ist komplett schlicht. Dann haben wir noch zusätzlich keine zusätzlichen Makrotasten. Wer das braucht für MMOs oder so, also manchmal hätte ich sie schon gern gehabt, hier am besten so links eine kleine Reihe oder hier oben noch ein Stück. Also nee, kann die nicht. Hat vielleicht programmierbare über die Software oder über die Funktionstaste hier unten, aber sie hat keine eigenen. Dann letzter Nachteil, den ich gefunden habe, es sind keine echten Cherry MX Switches. Wer damit ein Problem hat, der ein Purist ist, da ist eigentlich dann hier schon Schluss. Die Sache ist nur, da kommen wir in einem Vorteil noch drauf und dann werden auch die Puristen sich das vielleicht überlegen, wer weiß. Die Vorteile sind natürlich der günstige Preis. Fangen wir gleich damit an, ist gleich das Beste. 59 € für eine vollmechanische Tastatur ist schon verdammt günstig. Dann haben wir noch kein Klicken, also der Anschlag gegen Ende ist zwar laut, aber was ihr gehört habt ist kein Klicken. Das kann die Leute nerven, richtig für Schreiben oder Leute, die nicht gern anderen auf die Nerven gehen. Es gibt ja auch die Blue Switches, die klicken ja. Und zwar ziemlich laut. Auch wenn man ganz langsam schreibt, klicken die immer noch ziemlich laut. Die hier nicht, sind Red Switches in eigener Produktion. Die Tasten, diese eigenproduzierten Red Switches, sind natürlich auch etwas schwerer als die echten Red Switches, gehen also ein bisschen schwerer und das ist für mich eben ein Vorteil, denn ich habe mal ein bisschen rumgeguckt und die Red Switches an sich sind doch ziemlich unbeliebte Schalter, denn die gehen viel zu leicht, haben kein Klicken, niemand mag sie wirklich, außer, zumindest in dem Beitrag, den ich gelesen habe, in Südkorea sind die halt sehr beliebt bei Leuten, die spielen, aber sonst finden die kaum Anklang. Und wenn man jetzt so einen Red Switch nimmt und den einfach ein bisschen härter macht, wie in diesem Fall, dann ist plötzlich alles wieder okay. Also ich habe gar kein Problem damit. Finde die richtig gut. Als nächstes haben wir natürlich trotz des Preises eine sehr gute Verarbeitung. Wir haben eine komplett Aluminium Base, fühlt sich richtig schwer und wuchtig an und stabil. Ich glaube nicht, dass man die so schnell kaputt kriegt, ist ja komplett alles in Aluminium eingefasst. Der Boden ist natürlich Plastik, aber kann es erstmal nicht. Also selbst bei den ganz teuren Alu-Tastaturen hat man nicht unbedingt einen kompletten Alu-Gehäuse. Das ist noch ein Vorteil zur Wertigkeit. Dann zusätzlich noch, man sieht hier die runden Tasten, die sind nicht ab Werk. Die sehen natürlich auch extrem wertig aus, aber die habe ich ja dazu bestellt. Das sind hier so ganz simple Tastenkappen. Kann man bestellen, kann man drauf machen. Ich wollte nämlich einfach mal ein bisschen Schreibmaschinen-Look. Deswegen habe ich die runden genommen. Fühlt sich richtig toll an, damit zu schreiben.
Die eckigen, das sind so wie die in Natura sind, wie die da kamen. Habe ein amerikanisches Set bestellt, deswegen sind hier die E, Ü und Ä-Tasten ein bisschen eckig, aber sonst sehr zufrieden. Ich kann die auch verlinken, die runden Tasten, wenn die jemand braucht. So, nächster großer Vorteil, hat mir auch ein Freund, dem ich die Tastatur empfohlen habe, gesagt, die Beleuchtung ist komplett durch die Funktionstaste einstellbar. Das heißt, man muss sich nicht mit Software rumprügeln, wenn man das nicht möchte. Und noch einen kleinen Vorteil, den ich gemerkt habe, wenn man die Beleuchtung erstmal gesetzt hat, auch mit der Software, kann man die Software dann schließen und für immer weglassen. Das bleibt dann erstmal so. Das heißt, sie muss nicht permanent anbleiben, sondern man setzt damit was und schließt sie und vergisst sie dann. Dann haben wir noch den größten Vorteil, den hebe ich mal zum Schluss auf, weil genau den will ich betonen. Die Tastenkappen, wie man schon gesehen hat, sind ja austauschbar. Jetzt kommt aber was ganz, ganz Seltenes. Die Switches, also die Schalter an sich, sind ebenfalls austauschbar und das völlig ohne Löten. Das ist eigentlich der gewaltigste Vorteil. Die bieten auch noch 4 Ersatz-Switches, die kommen dann gleich mit. Die kann man dann mit dem mitgelieferten Tool einfach ersetzen. Das heißt, 4 Tasten können in Ruhe kaputt gehen, habt ihr Ersatz. Und jetzt kommt natürlich noch ein Vorteil. Wenn mehr Tasten als die 4 kaputt gehen, ja, dann bestellt ihr euch ganz normale Switches oder auch Cherry MX Switches, also die richtigen, und könnt ihr auch reinstecken. Habe ich schon gemacht. Die W-Taste, wenn ihr mal genau hinhört, klickt. Ich habe sie durch eine Blue Switch ersetzt, weil ich gerne das W klicken haben möchte. Ist komplett kompatibel. Und jetzt meine ich auch das mit dem Vorteil für die Puristen, wenn man unbedingt Cherry MX Blue Switches haben will oder irgendwelche bestimmten Cherry MX Switches, könnte man auch rein theoretisch einen Satz davon kaufen. Die kosten, also ich habe 4 Stück für 1 Euro gekriegt bei eBay, kann man einen Haufen davon kaufen und reinstecken. Dann ist die Tastatur natürlich ein bisschen teurer, aber man hat dann komplette Blue Switches, die austauschbar sind, wie einem beliebt. Also dieses Maß an Konfigurierbarkeit und Freiheit, die einem hier geboten wird, ungeschlagen. Also diese Tastatur kriegt eine dringende Kaufempfehlung. Und jeder, der in den mechanischen Tastaturgebiet einsteigen will, der sollte sich diese Tastatur dringend überlegen. Abschließend, für die es interessiert, noch einmal alle Beleuchtungseinstellungen, die vorgespeichert sind. Man kann natürlich aber auch jede Taste einzeln beleuchten und die Farbe ändern. Alles in allem kann man die Tastatur auf jeden Fall empfehlen. Habe ich jetzt wahrscheinlich schon einmal zu oft, aber man sollte sie sich wirklich in Erwägung ziehen. Ja, wir sind am Ende unseres Videos angelangt. Wenn ihr Vorschläge habt zu neuen Videos, falls euch irgendwelche Fragen unter den Nägeln brennen, könnt ihr sie gerne in den Comments schreiben. Ich werde versuchen, auf alle einzugehen und ansonsten noch einen schönen Tag.